Mein Name ist Deborah Chiarello. Ich bin Mitglied des Nationalteams Ski-Tourenrennen. Du willst, dass dein Fell während der Tour gut gleitet und keine Stollen bildet? Dann impregniere es mit dem Eco Skin Proof. Am Vorabend der Tour aufsprühen und zwei Stunden trocknen lassen. Du kannst Ski-Fell auch ganz einfach wachsen, kurz vor der Tour mit dem Express Universal Wax. Unser Tipp, Wax in Haarrichtung auftragen und mit einem Föhn leicht erwärmen und dadurch besser aktivieren. Der Skin & Ski Wax gehört in jeden Rucksack. Für optimales Gleiten des Ski-Fells beim Aufstieg und der Skier bei der Abfahrt.